Moin Moin und herzlich willkommen zu einem neuen Rund ums Stadion. Und wie ihr seht, sind wir in Hamburg im Stadtteil St. Pauli, Hamburg Mitte. Und vor uns haben wir das wunderschöne Millerntor-Stadion, welches an dieser Stelle 1963 eröffnet wurde, hatte eine Namensänderung zwischenzeitlich hinter sich, nämlich 1970. Bis 1998 hieß es Wilhelm-Koch-Stadion. Das war ein ehemaliger Präsident des FC St. Paulis, mittlerweile aber wieder umbenannt in den alten Namen Millerntor-Stadion und direkt hier am Heiligen Geistfeld, zentral gelegen in Hamburg. Hinten sehen wir den Hamburger Michel und wir gehen einmal um das Stadion herum. Direkt am Stadion befinden sich zurzeit ein paar Banden, wo die großen Helden des FC St. Paulis abgebildet sind, unter anderem zum Beispiel Thomas Megle oder aber auch Walter Frosch, absoluter Kultkicker, den wird auch der eine oder andere noch kennen. Die erste Tribüne, die uns hier begegnet, das ist die Gegengrade, die Osttribüne des Stadions am Millerntor. Und dieses Stadion wurde immer wieder umgebaut in Jahren von 2006 bis 2015 bis zu seiner heutigen Kapazität. Und das sind 29.546 Plätze, die sich aufteilen in 16.940 Stehplätzen und 12.606 Sitzplätzen. Das heißt mit 57,3% hier einen kleinen Überschuss an Stehplätzen. Fankultur und Faninitiativen schon seit Beginn an ein großes Gut beim FC St. Pauli und unter anderem wird auch seit Februar 1990 dieser kleine Fanladen betrieben, in dem Fanbetreuung und ein Einstehen für die Fankultur stattfindet. Dies auch als eine der großen Vorzeigeprojekte in Deutschland zu sehen und schon lange bei St. Pauli eine Pflicht. Zudem befindet sich in der Gegengrade das St. Pauli-Museum, wo verschiedene künstlerische Ausstellungen unter anderem stattfinden. Zum Thema natürlich immer St. Pauli, aber auch Kiezleben, also da der Stadtteil wieder sehr eng mit dem Club verbunden, was ja auch unter anderem den FC St. Pauli weiterhin auch ausmacht. So langsam aber sicher kommen wir nun vom Osten in Richtung Nordtribüne und zwar zu dem Bereich der Heimfans. Der Zugang von hier, also vom Heiligen Geistfeld aus, nur für den Heimbereich gedacht, aber auf der anderen Seite, wenn wir gleich einmal um das Stadion herumgehen, dort stehen und sitzen dann die Gästefans. Zum Millerntor-Stadion lässt sich generell noch sagen, dass der FC St. Pauli in einer Jahreshauptversammlung im Jahr 2007 bereits gesagt hat, wir werden den Namen Millerntor-Stadion nicht verkaufen, also kein Sponsoring oder keine Werbung wird hier stattfinden und hat bis heute Bestand. Eines der wenigen Clubs der ersten und zweiten Liga, die dieses beibehalten und ich hoffe, das bleibt auch noch lange so, denn das Millerntor-Stadion muss auch diesen Namen weiterhin behalten, ganz klare Sache. Von außen, wir kommen leider nicht näher dran, die Nordtribüne in ihrer vollen Gänze. Auf diesen beiden Kunstrasenplätzen neben dem Stadion spielen hauptsächlich unter anderem die St. Pauli Amateure, es sei denn, es sind große Spiele, dann geht es ins Stadion, deswegen auch hier am Stadion voran FC St. Pauli Amateure. Genau neben dem Stadion auf dieser Seite befindet sich der Bunker an der Feldstraße, ganz präsent und seit ewigen Zeiten hier schon auch Kult. Dieser Bunker wird zurzeit ausgebaut und soll insgesamt später 58 Meter hoch werden, also er kriegt noch mehrere Etagen oben drauf gesetzt. Hier soll dann später ein Luxushotel, aber auch ein Park und soziale Projekte Platz finden. Ein sehr umstrittenes Projekt in der Stadt Hamburg. Nun nähern wir uns langsam der Nordkurve von der anderen Seite und hier haben wir dann den Bereich der Gästefans. Das Millerntor-Stadion bietet für 2600 Gästefans Platz, davon 1600 Stehplätze, also 61,5% der Gästeplätze für Steher. Die Nordtribüne in dieser Form erst im Juli 2015 nach Umbauarbeiten eröffnet. Und weiter geht's in Richtung Haupttribüne, die wir jetzt geradeaus vor uns sehen. Auch diese Tribüne relativ neu im Jahr 2010 eröffnet. Das Stadion von 2006 bis 2015 komplett sich verändert und grundüberholt worden, so wie es in der jetzigen Form steht. Also ein sehr modernes und neueres Stadion. Was natürlich bei einem Kult- und Punk-Club
so seine Gegensätze hat. Das darf man an dieser Stelle dann auch ansprechen. Nachdem es auf der anderen Seite an der Haupttribüne lang nicht mehr viel weiter ging, nähern wir uns jetzt von dieser Seite, denn dazwischen haben wir einmal die Berufsschule Hamburg. Und an dieser Stelle des Stadions, also zwischen der Haupttribüne, dem Westen und der Südkurve, haben wir eine absolute Besonderheit des Stadions und auch der Stadien in Deutschland, denn hier befindet sich eine Kita, die insgesamt ca. 100 Plätze bietet für Kinder im Alter von 0 bis 6 Jahren auf einer Fläche von 1385 Quadratmetern über 3 Ebenen, also eine absolute Besonderheit und mega cool, gerade für die Kinder, in einem Fußballstadion zur Kita zu gehen. Zudem hat die Kita den schönen Namen Piratennest und hier werden die St. Pauli-Fans der Zukunft schon mal darauf trainiert, wie es ist, im Stadion zu sein. Nun kommen wir zur Südtribüne des Stadions und somit zum Herzen der St. Pauli-Fans, denn hier stehen die ganz harten St. Pauli-Fans und hier werden die Choreos gemacht. Das ganze Stadion ist sowieso mit sehr vielen Stehplätzen. Alle Tribünen außer die Haupttribüne, die wir gerade gesehen haben als letztes, so ausgestattet, dass sie sowohl Sitzplätze wie auch Stehplätze bieten. Das heißt, die Unterkonstruktion meistens Stehplätze und darüber gibt es einige Sitzplätze. Gerade der Kampf gegen Diskriminierung und Faschismus auf St. Pauli großgeschrieben. Das Stadion, das erste Stadion in Deutschland, wo die Marke Thorsteiner unter anderem verboten wurde und auch in den Regularien der Stadionordnung gestanden hat, dass faschistische Ausdrücke und Rufzeichen hier absolut nicht geduldet sind. Und das sollte natürlich eine Selbstverständlichkeit in allen Stadien sein. Leider sieht die Realität immer noch etwas anders aus, deswegen das ist eine gute Sache und Respekt dafür an St. Pauli. In der Südtribüne befinden sich unter anderem die Geschäftsräume des FC St. Pauli. Außerdem befindet sich in der Südtribüne ein sogenanntes Clubheim, wo man auch außerhalb des Spieltages mal ein Bierchen haben kann oder auch einen leckeren Mittagstisch, sowie ein Ballsaal, wo verschiedene Konzerte und kulturelle Veranstaltungen stattfinden können, bis zu einer Größe von 1200 Personen. Also einiges geboten hier in der Südtribüne des FC St. Paulis. Zudem befindet sich an der rechten Seite der Südtribüne der offizielle St. Pauli Fanshop. Den könnt ihr gleich hier sehen, hinter dieser kleinen weißen Säule. Bisschen versteckt, muss man sagen. Und somit sind wir einmal um das Millerntor-Stadion. Als letztes noch, wie immer, ein paar Fotos zur Fankultur und zu Impressionen rund um das Stadion. Vielen Dank erstmal an dieser Stelle fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst gerne Like oder Abo da oder auch Kommentar, würde mich sehr darüber freuen. Und wir sehen uns wieder bei einem nächsten Rund ums Stadion. Bis dann.